Du öffnest eine Website. Bevor du auch nur einen Buchstaben gelesen hast, springt ein Fenster auf. Wir verwenden Cookies, um dir das beste Erlebnis zu bieten. 2 Buttons. Einer groß und bunt, alle akzeptieren. Einer klein und grau, ablehnen oder Einstellungen verwalten. Du klickst auf den großen Button, weil du den Artikel lesen willst. Das Fenster verschwindet. Du denkst nicht weiter darüber nach. Aber was hast du gerade akzeptiert? Was sind diese Cookies eigentlich? Wer hat sie erfunden, wann und warum? Die meisten Menschen denken bei Cookies an irgendetwas Schädliches, etwas, das man möglichst ablehnen sollte. Aber die Wahrheit ist überraschend. Cookies wurden erfunden, um deine Privatsphäre zu schützen. Von einem 23-jährigen Programmierer, der explizit verhindern wollte, dass du im Netz verfolgt werden kannst. Wie diese gut gemeinte Erfindung zum Symbol für Überwachung wurde, ist eine der absurdesten Geschichten der Internetgeschichte. Willkommen beim Kern der Dinge. Wir reisen ins Jahr 1994, in die frühen Tage des World Wide Web. Wir schauen uns an, was wirklich in einem Cookie steht und warum er so heißt. Und wir klären, wie aus einer Privatsphäre-Schutzmaßnahme das größte Überwachungssystem der Werbeindustrie wurde. Abonniere den Kanal, wenn dich die versteckten Geschichten hinter dem Alltag faszinieren. Um zu verstehen, was Cookies tun, musst du verstehen, was das frühe Internet nicht konnte. Im Jahr 1994 war das World Wide Web ein paar Jahre alt. Tim Berners-Lee hatte es am Forschungszentrum CERN erfunden, um wissenschaftliche Dokumente zu verlinken. Es war ein geniales System, aber es hatte einen fundamentalen Mangel. Es konnte sich nichts merken. Jedes Mal, wenn du eine Website besuchtest, wusste sie nicht, wer du warst. Sie wusste nicht, ob du gestern schon mal da warst, ob du eingeloggt warst, ob du einen halben Einkauf in einem Warenkorb liegen hattest. Stell dir das vor wie ein Gespräch mit jemandem, der an einer schweren Form von Vergesslichkeit leidet. Jede Begegnung beginnt bei Null. Du musst dich neu vorstellen, jedes Mal. Für Wissenschaftler, die nur Texte lesen wollten, war das egal. Aber Mitte der 90er Jahre wollten Firmen anfangen, im Web Dinge zu verkaufen. Und ein Online-Shop ohne Warenkorb ist kein Shop. Man brauchte eine Lösung. Schnell. Im Sommer 1994 saß ein 23-jähriger Programmierer namens Lou Montulli in den Büros einer kleinen Firma im Silicon Valley. Die Firma hieß Netscape Communications. Montulli gehörte zu den ersten Mitarbeitern und arbeitete am Netscape Navigator, dem Browser, der das Internet für die breite Öffentlichkeit zugänglich machen sollte. Ein Kunde namens MCI hatte Netscape gebeten, eine Lösung für virtuelle Warenkörbe zu entwickeln. Montulli bekam die Aufgabe. Es gab einen naheliegenden Lösungsweg. Jedem Browser eine eindeutige Identifikationsnummer zuweisen, die jede Website abfragen konnte. Aber Montulli weigerte sich. Er sah sofort die Gefahr. Wenn jeder Browser eine permanente Nummer hätte, könnten Websites untereinander Daten austauschen und genau verfolgen, wo du im Netz überall warst. Das wäre eine Privatsphäre-Katastrophe. Stattdessen erinnerte er sich an einen Trick aus einem alten Unix-Handbuch. Dort gab es ein Konzept namens Magic Cookie, ein kleines Datenpaket, das zwischen Programmen hin und her geschickt wurde, ohne dass jemand wusste, was darin stand. Montulli übernahm den Namen, weil er ihn schön fand. Innerhalb einer Woche hatte er die Spezifikation geschrieben. Eine Woche, die das Internet für immer verändern sollte. Ein Cookie ist nichts weiter als eine winzige Textdatei. Wenn du eine Website besuchst, schickt der Server deinem Browser einen kleinen Text mit, vielleicht eine zufällige Nummer, vielleicht den Inhalt deines Warenkorbs. Dein Browser speichert diesen Text in einer Datei auf deinem Computer. Beim nächsten Besuch schickt der Browser den Text an die Website zurück. Und plötzlich erkennt dich die Website wieder. Das Geniale an Montullis Design war eine einzige, harte Regel. Ein Cookie konnte nur von der Website gelesen werden, die ihn gesetzt hatte. Wenn der Online-Buchhändler dir einen Cookie speicherte, konnte ihn der Online-Schuhhändler nicht sehen. Die Daten blieben sauber getrennt. Jede Website hatte ihr eigenes kleines Gedächtnis, niemand konnte über die Schulter schauen. Im Oktober 1994 erschien die erste Beta-Version des Netscape Navigators mit Cookie-Unterstützung. Niemand wurde gefragt, niemand wurde informiert. Cookies waren einfach da, leise im Hintergrund, und niemand außerhalb der Entwicklerszene wusste überhaupt, dass es sie gab. Die meisten Nutzer ahnten nichts von dem unsichtbaren Mechanismus, der ihre Warenkörbe füllte. 1,5 Jahre lang lief das System reibungslos. Dann, am 12. Februar 1996, veröffentlichte die Financial Times einen Artikel. Der Titel war harmlos, der Inhalt war es nicht. Die Zeitung erklärte erstmals einer breiten Öffentlichkeit, dass im Hintergrund ihres Browsers etwas namens Cookies mitlief.
Und schlimmer, dass die ursprüngliche Schutzregel, die Montulli eingebaut hatte, längst umgangen wurde. Werbenetzwerke hatten einen Trick gefunden. Wenn ein Werbebanner auf 100 verschiedenen Websites eingebunden ist, dann kommt dieses Banner technisch immer vom selben Server, dem Server des Werbenetzwerks. Und dieser Server kann Cookies setzen und lesen. Plötzlich konnte ein einziges Werbenetzwerk verfolgen, auf welchen 100 Websites du gewesen warst. Genau das, was Montulli hatte verhindern wollen, passierte trotzdem. Die Internetstandardorganisation IETF reagierte ein Jahr später. Sie empfahl, dass Browser solche Drittanbieter-Cookies standardmäßig blockieren sollten. Netscape und der neu entstandene Internet Explorer von Microsoft ignorierten die Empfehlung. Sie hatten andere Sorgen und die Werbeindustrie zahlte gut. In einem Interview Jahre später sagte Lou Montulli, dass dieser Moment ihn überraschte. Er hatte die Cookies entworfen, um Privatsphäre zu schützen. Er hatte sich explizit gegen permanente Identifikationsnummern entschieden, weil er die Risiken vorausgesehen hatte. Und trotzdem fand die Werbeindustrie einen Weg, sein System gegen seine eigene Absicht zu verwenden. Heute hängt dein Browser, wenn du eine durchschnittliche Nachrichtenseite öffnest, mit Dutzenden Drittanbietern zusammen. Werbenetzwerke, Analyseunternehmen, Datenhändler. Jeder von ihnen kann ein Cookie setzen. Jeder von ihnen baut ein Profil von dir auf. Welche Themen dich interessieren, wann du online bist, wie du klickst, wie lange du auf einer Seite bleibst. Diese Profile werden in Echtzeit an Werbetreibende versteigert, in Auktionen, die in weniger als einer Hundertstelsekunde ablaufen. Der Höchstbietende darf dir die nächste Werbung zeigen. Und das alles basiert auf einer Erfindung, die ursprünglich nur einen Warenkorb füllen sollte. Bis Anfang der 2000er Jahre hatte niemand jemals einen Cookie-Banner gesehen. Cookies waren einfach da. Niemand fragte um Erlaubnis. Das änderte sich, als die Europäische Union beschloss, dass die Sache zu weit gegangen war. Die E-Privacy-Richtlinie und später die Datenschutzgrundverordnung im Jahr 2018 schrieben vor, bevor eine Website einen nicht essentiellen Cookie setzen darf, muss sie den Nutzer fragen. Daher die Banner, die du heute auf jeder Seite siehst. Aber es gibt einen wichtigen Unterschied, den die meisten nie gelernt haben. Nicht alle Cookies sind gleich. Essentielle Cookies, die deinen Warenkorb füllen oder dich eingeloggt halten, brauchen keine Erlaubnis. Sie sind Lous ursprüngliche Erfindung in ihrer ehrlichsten Form. Marketing- und Tracking-Cookies, die dich quer durchs Netz verfolgen, brauchen deine Zustimmung. Sie sind das, was die Werbeindustrie aus Lous Idee gemacht hat. Wenn du auf Alle akzeptieren klickst, sagst du Ja zu beidem gleichzeitig. Wenn du das nächste Mal auf einen Cookie-Banner triffst, weißt du jetzt, was wirklich dahinter steckt. Eine Erfindung aus dem Sommer 1994. Ein 23-jähriger Programmierer, der eine Woche an einer Lösung arbeitete und dabei eines der wichtigsten Privatsphäre-Schutzkonzepte des frühen Internets entwarf. Ein Name, geliehen aus einem alten Unix-Handbuch, weil er gut klang. Und eine Werbeindustrie, die einen Trick fand, das ganze System gegen seine eigene Absicht zu nutzen. Lou Montulli hat in einem Interview einmal gesagt, dass ein einziges Wochenarbeit zu dem Wichtigsten wurde, was er je gemacht hat. Er meinte das mit gemischten Gefühlen. Cookies an sich sind keine Spione. Sie sind kleine Textdateien, mehr nicht. Es kommt darauf an, wer sie setzt und wer sie liest. Der Klick auf Einstellungen verwalten dauert 30 Sekunden länger als Alle akzeptieren. Aber er ist die einzige Möglichkeit, die ursprüngliche Idee von 1994 wiederherzustellen.